Hallo und herzlich Willkommen! Heute üben wir die Farben. Welche Farbe passt? Der Rabe? Rabenschwarz. Die Zitrone? Zitronengelb. Das Blut? Blutrot. Der Himmel? Himmelblau. Das Gras? Grasgrün. Der Schnee? Schneeweiß. Der Rost? Rostbraun. Die Kastanie? Kastanienbraun. Was gibt es noch? Feuerrot. Quittengelb. Mausgrau. Schweinchenrosa. Quietschgelb. Knallrot. Tschüss, mach's gut und bis bald.